Ein Wunderschön, liebe Leute. Ne, ne Fabi, dafür bin ich noch zu müde. Willkommen zu einer einmaligen Ausgabe von Ich will wieder ins Bett. Scheiße! Schade, der Bonn. Hättest dich nicht weggedreht, dann hättest du den Platz jetzt safe. Was soll das heißen? Plus 13 Minuten 31. Wollt ihr mich komplett verarschen, oder was? Ich war Dritter, ihr Affen! Hä? Oh Gott, Alter, was ist denn das? Los, weg hier, Alter! Für der Band darf hören noch Worte. Ein sicher geglaubtes Sieg wird mir aus den Händen geglitten. Sowas sollte man per-ma-nen-t-bannen. Ich hab den nicht gesehen, dass da... Ja, Astor Teller. Die Kurve 3 Meter Feldweg, ey. Herzlichen Glückwunsch, ey. Du bist auf meiner Liste. Oh, oh. Gesundheit. Ah, danke. Na ja, Füßler, das ist echt ätzend. Alter, Joris, willst du mich umbringen? Okay, da hab ich nichts gesagt. Ich hasse diese verdammte Strecke. Oh, und Füßler soll's jetzt gerade noch den Siegböcher spüßen. Ne, hat Vorsprung. Grüße, Ruzel. Ruzel direkt erst mal als Entschärfer. Ne, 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 war nicht richtig, war nicht richtig. Boah, oh mein Gott, das war nicht geplant. Ich schwör, ich schwör, das war nicht geplant. Alter. Ist es noch Platz, äh... Ist noch Platz für einen, der die Linie halten kann? Es ist immer Platz. So, Losti. Geh Ketter, Nette. Ey, doch nicht so. Du sollst nicht vor mich drehen. Oh, Jukka. Switchback. Oder doch nicht. Du. Fuck. Ohne Einzelnen sind auch du da. Je Solo, er fährt nur auf dem Reifenbus und in die Karosserie. Was passiert dir schon wieder? Oh, Mann. Nicht schon wieder. Es passiert schon wieder. Ey, dieses Spiel ist so scheiße, Alter. Geht er weg. Das darf doch nicht wahr sein. Ne, ne, passt. Hat noch Glück. Ui, schönes Rennen. Sobarro, du bist aber auch ein bestes Kerl, du. Du machst aber auch keinen Fehler, ey. Ulf auf der Sieben. Ulf, wieder mal Best of the Rest. Der nächste Xbox-Ball. Und Evo Records ist dein Mate. Ja, geil. Noch ein bisschen Werbung machen für eure Hunde, oder was? Ivo Records. Sieht einfach so geil aus. Ich komme vor wie in der Formel-1-Simulation, ey. Wie in Brackley oder sowas. Da fahren die doch raus, so. Ich kann nicht mehr aufhören, ich kann nicht mehr. Das waren geile fünf Stunden, oder? Hä? Was waren schon fünf Stunden? Ich kann nicht mehr aufhören, ich kann nicht mehr aufhören, ich kann nicht mehr.